Hallo, setze dich bequem in deinem Bett hin und schließe sanft deine Augen. Atme tief ein und aus und spüre, wie dein Körper sich entspannt. Stell dir vor, dass du an einem wunderschönen Ort bist, an dem alles ruhig und friedlich ist. Es ist eine magische Welt voller Fantasie und Abenteuer. Du spürst eine warme Brise auf deiner Haut und hörst das sanfte Rauschen der Blätter. Stell dir vor, wie du durch einen zauberhaften Wald gehst. Die Bäume um dich herum sind groß und stark und ihre Blätter rascheln sanft im Wind. Du atmest den Duft von frischer Luft und Blumen und Wäldern ein. Während du weitergehst, entdeckst du eine Lichtung mit weichem, grünem Gras. Setz dich dorthin und spüre, wie das Gras unter deinen Füßen kitzelt. Vor dir siehst du einen funkelnden Teich, dessen Wasser so klar ist, dass du bis auf den Grund sehen kannst. Schau in das Wasser und sieh dein eigenes Spiegelbild. Du bist ruhig und gelassen. Spüre, wie dein Körper schwer wird und sich in das weiche Gras sinken lässt. Alle Gedanken und Sorgen verschwinden langsam. Während du dort sitzt, siehst du, wie kleine Glühwürmchen am Himmel erscheinen. Ihre sanften Lichter flackern und wiegen dich in den Schlaf. Atme tief ein und aus und lass alle Anspannungen los. Spüre, wie sich deine Muskeln entspannen und wie Ruhe in deinen Körper einkehrt. Jetzt beginnt es langsam zu regnen, aber es ist kein gewöhnlicher Regen. Es ist ein beruhigender Regen, der dich sanft streichelt und deine Gedanken reinigt. Jeder Tropfen nimmt all deine Sorgen und Ängste mit sich und lässt dich ruhiger und entspannter werden. Spüre, wie die Regentropfen auf deiner Haut landen und wie sie dich erfrischen. Du fühlst dich leicht und frei. Du bist bereit, in einen tiefen und erholsamen Schlaf zu gleiten. Langsam beginnst du zu spüren, wie deine Augenlider schwer werden. Dein Atem wird ruhiger und gleichmäßiger. Lass dich von diesem Gefühl tragen und gib dich dem Schlaf hin. Gute Nacht, liebes Kind. Träume süß und wache morgen voller Energie und Freude wieder auf.